so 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 bei den wir mit dem bäumen fest MP ist schon echt ne Kanone, Alter Sissi Tja Ich weiß nicht, ob wir jetzt noch einen Nude God fangen lassen müssen oder ob wir demnächst mal ein neues zuzukriegen Jedenfalls ist hier wieder ein Nude God unterwegs Warte mal ein Nude God Ähm Du wirst direkt gephrasen Weiße Flutterscotch haben wir nicht Habe ich noch nicht Erwischen können Ertaki das Ding doch hier Scheiß Teil Gut macht er Ich wollte gerade sagen, macht ihr jetzt mal irgendwas? Sorry Ryzant Sorry Ryzant Er hat uns als Gefahr gefressen zu werden Das macht nix Jetzt hat er nämlich schon mal Ja Und da haben wir auch schon das nächste Sesshaft Das heißt, wir müssen noch gleich noch einen Ryzant bekommen Dann können wir die gleich Rammel freudig machen Äh Techno Mechel freudig machen Ich habe eigentlich kein Donut mehr gesehen Stachelbeersamen Stachelbeeren habe ich doch schon, oder? Ja Weg damit So, der Nude God ist schon mal Happy, deftig Andere Nude God scheint Hi Ryzant Hier, braver Crowder Spare a mind So, das ist mir wieder ein bisschen zu viel hier Jetzt kommt mal wieder alles weg Ja, es ist Jetzt hat man das schnell gemacht hier alles Und jetzt ist, ja, ist man auch fertig damit Weil ich jetzt wirklich auch Platz machen will Für die größeren Halten Na, wenn jetzt mal wieder was Neues kommt und sowas Ich glaube einfach, das war einfach alles zu voll Allem möglichen Scheiß Mauer steht noch alles Mauer steht noch Na, der Kase Netter Kerl Auf jeden Fall aus dem Real Life Bombenkerl I bring no gift to you Barum, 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 barum Schmeißer eigentlich immer alles dann einfach hier raus, oder was? Ja, fertig jetzt Ist doch gar nicht wo der jetzt ist Typ So Mod Rob Weg damit, weg damit Was ist das denn hier? Weg damit Das kann bleiben Das kann weg, weil da sowieso gleich welche rausfallen Direkt daneben landen werden Das kann weg Das kann weg Das kann weg Das kann weg Das kann auch weg Ein neuer Bewohner Wo haben wir dich? Da Und tschüss Tja Das ist jetzt unser neuer Garten Ist jetzt ein bisschen leerer Ähm Aber wesentlich mehr Platz Jetzt können wir wieder ein bisschen rumbasteln Und mal ein bisschen mehr Piniatos mal reinknallen Wenn wir wollen Also jetzt ist es ein bisschen weiter offener Worauf ihr Lust habt Und worauf ich halt demnächst mal so Lust habe Es ist ein bisschen offener Können wir jetzt also Besser entscheiden demnächst alles Bubububububu Meiner Ansicht nach angenehmer So ein bisschen Könnt ihr mal in die Kommentare schroten Was ihr davon haltet Es sieht es mal ein bisschen ordentlicher aus Du bist krank und bist alt Alles schneller mit der Zeit Aber diesen Einen Wunsch Den hab ich noch frei Das passiert tausendmal Jede Stunde und Sekunde Verrennst du dich ins Licht Ich warte darauf, dass nochmal ein Ding ins hier reinkommt Die Ray sind Dass ich mal ein bisschen an die Dingern hier satt frisst Damit ich noch die Nude Guts schnell Technik in Mächten lassen kann Weil dann würde ich sagen, mach ich auch gleich nochmal Feierabend wieder Ich bin mir scheiß müde So was passiert, jeder macht Fehler Meiner war's, dich zu verlassen Ich liege nur noch in Ketten und fang an, mich zu hassen Manche Momente sind zu leer Aber bitte sag mir, wer klopft mir jetzt noch auf dich Na los, komm doch mal rein Wir wissen, was ich tun muss, um dich zu behalten So was passiert mir das erste Mal Ich reise in der Zeit zurück und treff ne andere Wahl Wenn ich könnte, würdest du verstehen Und all die anderen, diese Zeilen sind nicht nur so geschrieben Das ist mein Leben, aber auch das ganze Leben Vieler anderer in einem Text Zeigt, dass wir gleich sind Jeder hat mal es passiert Der Furz Das passiert tausendmal, jede Stunde und Sekunde Verrennst du dich ins Nichts und verletzt offene Wunden Machst du mit der Traumvorschluss Sind die Eltern so krank Das passiert tausendmal, aber fick dein Verschleifung Jetzt kommst du zurück Weißt du, wo der Typ abgehauen ist Und dich hätte sehen können Crocodile Hunter rufe ich gleich Sind die Eltern so krank Das passiert zigmal, aber fick dein Verstand Du brauchst Hilfe und du suchst zu viel Steine im Weg Weil am Ende dieses Tunnels nur Verzweiflung steht Ich brauch mich nicht mehr korrigieren Alles bleibt in schwarz Wenn du hoffst, es wird besser An diesem Tag hast du die Fakten ausgeblendet Es passiert, dass du verlierst In diesem kleinen Platz, wo du innerlich dann stürst Ich hätte dir früher gesagt Doch hatte Angst vor deiner Reaktion Es passiert, ich hab die Augen verschlossen An manchen Tagen ist es schwer Ich erinnere mich daran Wo wir früher beide waren Und es geht zurück zum Anfang Und sie schießen auf dich Du siehst Erinnerungen schwinden Und meistens sind in den Messer von hinten Du willst den Schmerzwerden Bassegamm, verpiss dich Ich schwörs dir Ah, jetzt machte die wunderschöne Rose kaputt hier Ist mir das Ding kaputt Und was dann? Lass mich verarschen Du machst meine Pflanze kaputt Und frisst es dann nicht mal Wenn ich dich wenigstens verkaufen kann Du Affe Na los, verwandle dich schon Tschüss Nicht, dass ihr meint Ich würde diese Viecher nicht mögen Um Gottes Willen Nein, nein, nein Ein super Piñatas Zutat dufte So Ich hab noch kein Racehunt gefangen jetzt Die sind vergiftet Ich glaube, ich will einfach mal Ein Racehunt jagen lassen Hier ist ein bisschen schneller Ich will jetzt noch die Newt Guards verkuppeln Nice Bitte beeil dich Piep, piep Piep, piep Nude Guard 3 Ja, er ist dann wohl ja gefressen direkt Scheiß Scheiß Bullshit Wenn ihr nicht irgendwas tolles hinkriegt, dieser Typ Na, verkaufe ich das wieder Könnte ich nämlich wieder Katzen kaufen Und den Katzen an die hier hinstellen Das heißt, sie von den Katzen sehr süß waren eigentlich War nicht ganz nice Schwanana haben wir heute nicht mehr gesehen, ne? Nur einmal gesehen Ah, da ist sie ja! Und von Teufel spricht Die Flügel heute brechen Oh, ich finde den recht schön eigentlich Kann man rennen auf den Meter Komm schon, komm schon, komm schon Alle Wege Doch ich schreibe einfach, schreibe weiter, schreib an diesen Platz Und ich will es nicht aussprechen, aber du warst mal mein Schließe deine Augen und dann hör mal dieses Lied Naja Ähm Ja, gibt jetzt gerade nicht viel zu tun, ne? Ich hab viel von dir gehört Doch begegnet bin ich dir nie Du lässt dich sehr selten blicken Und man findet dich nur schwer Doch wenn du deines Tages findest, spür ich mein Herr Vielleicht dauert es mein Wort Und in den letzten Jahren doch egal Ich bleib hier und zähle bis dahin die Tage Vier Sekunden und die Stunden Schreib ein Zeichen an die Wände Vielleicht habe ich erdrückt und fliege mit deinem Engel Wenn du gehst, was dann bleib Drei ausgewachsene Eichen im Garten Eine Gut Eine hab ich Wenn du gehst, wo zu reden, komm noch Zeit Wenn die Flügel heute brechen, bitte sag mir wie weit Wir uns entfernt haben, nie wieder fremd Der Augenblick an den du merkst, dass du den Menschen kennst Du mit sich so ein bisschen hier was rum Auch ganz schön Wenn die Flügel heute brechen, bitte sag mir wie weit Wir uns entfernt haben, nie wieder fremd Der Augenblick an den du merkst, dass du den Menschen nicht kennst Wenn du gehst, wo zu reden, komm noch Zeit Wenn die Flügel heute brechen, bitte sag mir wie weit Wir uns entfernt haben, nie wieder fremd Der Augenblick an den du merkst, dass du den Menschen nicht kennst Wenn du gehst, wo zu reden, sag mir wie weit Was dann bleibt Kaum noch Zeit Hä, was ist los Steckrübensamen, okay, was auch immer Ähm Jägerin fängt Piñata Hey, hast du Arbeit? Du musst nu... Geht Su... Unos momentos, por favor Unos momentos, por favor So, dann sehen wir jetzt noch gleich ein kleines Techtelmächtel zwischen Newtguards Das heißt, wenn sie aufhören würden, zu fressen Haha, süß Ach du scheiße Au Au Ja Dann sehen wir noch zum abschließenden kleinen Techtelmächtel zwischen Newtguards Äh, welch schönes Offen die erreichen wir dadurch noch ein Level Das ist ja formidabel Sonsten haben wir heute den kompletten Garten eingerissen und teilweise wieder schön aufgebaut Vor allem hier ist kein Defaultgebiet, gefällt mir ganz gut Das ist vielleicht ein bisschen blöd geregelt hiermit Den müssten wir vielleicht mal Abreißen und weiter vorne hinstellen wieder Schauen wir mal Wie sich das regeln wird Wie sich das regeln wird Aber tatsächlich, also ich weiß Von den ganzen Viechern, die jetzt hier kommen, weiß ich wirklich nichts Also ich weiß nicht, was noch alles so kommt auf uns Also Vanilla auf jeden Fall, das ist klar Wahrscheinlich auch dieses Drachenvieh wäre übernice So So Und jetzt gucken wir mal rein In die gute Stube Müssten wir aufräumen Nice Nice Boom Danke Schaufelstärke Schaufelstärke Wir haben zu meiner Zeit schon gutes Werkzeug gesehen Aber eins ist doch nicht beeindruckend Gutes Werkzeug ist jedoch nur die halbe Mitte Ich glaube nicht, dass deine Schaufel noch stärker werden kann Sie ist stark genug und verpasst alles klein zu kriegen Ja, Wolski Das ist sie nun, unsere neueste Schaufel Haben wir wieder ein Level gut gemacht Die beiden sind fröhlich Ich bin es auch Und hier fehlt noch ein bisschen Rasen Heil zugestellt Und 24 Auszeichnungen Aha Aha Autsch 24 Auszeichnungen Wuhu Jetzt bin ich natürlich gespannt, ob wir nicht nochmal was Neues bekommen haben hier Binsensamen Was ist das denn? Binsensamen Ach, geht gar nicht, schau an Ach, schau mal an Ich kann das nur hier so ansetzen Curio So, eine Pflanze ist es also Schau mal eine an So Ähm, da ist was Neues gewesen Hat jetzt nochmal irgendwas Neues?